Brecht war versprochen. Ich weiß. Aber ich habe ein wunderschönes Gedicht entdeckt. Und das muss ich euch einfach vorlesen. Ja, so sieht's aus. Am Ende dieses toten Sonntags. Dem letzten Sonntag im Kirchenjahr. Damals. Damals ging noch am Abend der Wind mit starken Schultern rüttelnd ums Haus. Das Laub der Linde sprach mit dem Kind, das Gras sandte seine Seele aus. Sterne haben den Sommer bewacht. Am Rand der Hügel, wo ich gewohnt, mein war die katzenäugige Nacht. Die Grille, die unter der Schwelle schrie, mein war im Ginster die heilige Schlange mit ihren Schläfen aus milchigem Mond. Im Hoftor manchmal das Dunkel heulte, der Hund schlug an, ich lauschte lange den Stimmen im Sturm und lehnte am Knie der schweigsam hockenden Klettenmarie, die in der Küche Wolle knäulte. Und wenn ihr grauer, schläfernder Blick mich traf, durchwehte die Mauer des Hauses der Schlaf. Das ist wunderschön, was? Man möchte fast sagen, natürlich von Peter Huchel, zu dem ich ja schon viel, viel, viel gesagt habe. Im Hintergrund spielt heute übrigens eine Filmmusik von Eleni Kalaintrou, einer Griechin, die in wenigen Tagen 80 Jahre alt wird. Also eine berühmte griechische Komponistin, ähnlich wie Mikis Theodorakis, die viele Filmmusiken geschrieben hat für Angelopoulos, den berühmten griechischen Regisseur. Und ich lese es euch einfach nochmal. Damals. Damals ging noch am Abend der Wind mit starken Schultern rüttelnd ums Haus. Das Laub der Linde sprach mit dem Kind, das Gras sandte seine Seele aus. Sterne haben den Sommer bewacht am Rand der Hügel, wo ich gewohnt. Mein war die katzenäugige Nacht, die Grille, die unter der Schwelle schrie. Mein war im Ginster die heilige Schlange mit ihren Schläfen aus milchigem Mond. Im Hoftor manchmal das Dunkel heulte, der Hund schlug an. Ich lauschte lange den Stimmen im Sturm und lehnte am Knie der schweigsam hockenden Klettenmarie, die in der Küche Wolle knäulte. Und wenn ihr grauer, schläfernder Blick mich traf, durchwehte die Mauer des Hauses der Schlaf. Schlaft auch gut. Bis morgen.